Iz jedne privatne kuće koja je pretvorena u ambulantu istrčava medicinska sestra jer je dobila informaciju da preko Save s Kelom upravo dovoze jednog ranjenog vojnika. Žena u uniformi Jugoslavijske narodne armije ne bi bila toliko čudo da se ne radi o jednoj koja govori Hochdeutsch i potiče iz Hanofera. Iris Schneider, tako je ime, doselila se u ove krajeve prije nekoliko godina, a sada je već pripadnik Jugoslavijske narodne armije, što je do sada bilo praktično nezamislivo. Iris Schneider, wir sind hier praktisch an der ersten Frontlinie. Wie kommen Sie überhaupt nach hierher? Ich lebe hier schon 6 Jahre in Jugoslawien und habe mich entschlossen, an die Front zu gehen, um den Kranken und Verwundeten zu helfen. Aber Sie sind in der Uniform der jugoslawischen Armee. Haben Sie sich freiwillig gemeldet, oder? Natürlich, ich habe mich freiwillig gemeldet und es ist ganz normal, dass ich im Namen der jugoslawischen Armee hier meinen Dienst leiste. Also Sie, wenn man so sagt, Sie kämpfen auch für Jugoslawien. Ja, natürlich für das ganze Jugoslawien und für die Jugoslawen. Veliki broj njemačkih državljana se bori na strani hrvatskih paravojnih formacija. Međutim, Iris Schneider se odlučila ipak da uđe u redove Jugoslavijske narodne armije. Jer živeći na ovom prostoru, čula je mnogo toga o koncentracionom logoru u Jasenovcu, u kojem je, bar po izjavama istoričara, u ustaškoj nezavisnoj državi Hrvatskoj od 1941. do 1945. godine ubijeno između 600.000 i milion Srba, Roma i Jevreja. Sind Sie eventuell der serbische Großpropaganda oder der Armeepropaganda auf Leim gegangen? Nein, nein, ich habe selbst mich entschlossen. Ich lebe hier in Bosnien und wir sind nicht sehr weit von der Front entfernt, vielleicht 16 Kilometer. Und ich glaube schon, dass die Leute ihre Heimat verteidigen müssen. Und deswegen habe ich mich auch entschlossen, mich der Armee anzuschließen. Welche Leute verteidigen hier die Heimat? Die Leute, die hier leben. Wir sind gemischte, es leben hier alle 3 Nationalitäten. Und ich muss auch betonen, dass in der Armee nicht nur Serben sind, sondern auch viele Kroaten und Mohammedaner.